Sie hat schon eine lange Tradition, die große RSA Uldi-Nacht auf der Schwarzenberger Waldbühne. Auch der Wettergott schien ein Uldi-Fan zu sein, denn die meisten Regenwolken hatte er von der Bühne mitten im Erzgebirge weggelenkt. Circa 6000 Fans waren gekommen, um die liebgewordenen Stars der vergangenen Tage wie Harpo und Herman's Hermits in Natura zu sehen. Bei vielen wurden Erinnerungen wach, an den ersten Kuss, die erste Liebe oder an andere Dinge, die man in den vergangenen Tagen erlebt hat. Diese Erinnerungen wurden auch beim Auftritt von Rubets featuring Bill Hurd wach. Diese waren 1974 mit Sugar Baby Love 25 Wochen in den Hitparaden, aber auch Tonight, ihr zweiter Titel, brachte es auf stolze 19 Wochen. Eins fiel uns allerdings auf, die Rubets ohne ihre berühmten Mützen. Wir fragten beim aktuellen Sänger George Bird nach. Oh, die sind zu warm, das ist nicht so gut für den Kopf. Hohe Beliebtheit bei den Fans haben auch die Moderatoren aus dem Radio, Böttcher und Fischer. Für sie ist dieser Abend ebenfalls ein Erlebnis. Ja, das ist unvergesslich. Gerade in Zeiten des Dopingskandals ist es mit einer Droge zu vergleichen. Das Schöne ist, dass sie keine Nebenwirkungen hat, außer vielleicht die eine, dass du es dringend nächstes Jahr wieder erleben willst. Und wir waren ja 3 Tage unterwegs und es stellt sich jedes Jahr aufs Neue heraus, in Schwarzenberg ist die schönste Bühne weit und breit. Es kommen ja sogar Leute aus dem Westen her. Wir haben heute Dortmunder gesehen, wir haben Leute aus Kiel begrüßt und Leute aus Hannover. Das ist erstaunlich. Naja, man sieht die mal. Weißt du, die man sonst immer noch am Radio hat, da sieht man sie mal vor der Bühne. Also ich meine, wenn der vor der Bühne steht, wird er nicht mehr erschrecken, aber es sind ja andere Leute da, Gott sei Dank. Und das ist mal schön, dass man mal aus dem Radio rausguckt und mal guckt, wer da immer so zuhört. Bei Veranstaltungen vor Publikum ist jedoch auch Fischer vor Böttchers Scherzen nicht sicher. Naja, ich habe gemischte Gefühle. Die Hörer unserer Sendung wissen ja, dass der Böttcher ganz schön der Frechdachs ist. In der Radiosendung kann ich einfach das Mikrofon ausschalten von ihm, wenn er über die Stränge schlägt. Hier hat man ja vorhin gesehen, da war ganz schön frech und hat Späße gemacht mit den Leuten. Ich kam gar nicht mehr zu Wort. Aber die Leute haben gelacht offensichtlich, haben sie ihm verziehen. Das ist offensichtlich, ist beim Böttcher, der kommt ja auch hier aus dem Land. Und der muss mal wie Obelix seinerzeit in den Zaubertrank gefallen sein. Ich kann immer wieder nur auf diese Frage antworten. Der ist leider so, wie er ist. Ich würde ihn gerne ändern. Ich versuche das seit 15 Jahren. Sie müssen sich mal vorstellen, wir sind seit 15 Jahren zusammen. Moment. Wir arbeiten miteinander. Ja, das meine ich. Naja, also. Und insofern, ich habe es aufgegeben und ich versuche nur, das Schlimmste zu verhindern. Und ich gebe ehrlich zu, mindestens einmal am Tag, auch heute Abend wieder, habe ich selber auch herzhaft über Böttcher gelacht. Der nächste Höhepunkt war die 1967 gegründete Band T-Rex. Die Gruppe hat seit dieser Zeit nichts an Ausstrahlung und Temperament eingebüßt. Das begehrteste Fotomotiv am Abend waren die Village People. Jeder wollte mit den Ikonen in Bits und Bytes verewigt werden. Schon beim Anstimmen ihres Titels Macho Man kochte die Waldbühne. Philipp Roos, schon 1979 Gründungsmitglied der Village People mit echtem Indianerblut, gefällt es in Deutschland. Wir lieben es, im Sommer für Konzerte nach Deutschland zu kommen. Die Deutschen mögen Sommer, gutes Essen, gute Musik und sie lieben es, Bands aus anderen Ländern zu sehen, wie hier heute Nacht. Es gibt viele Freilichtbühnen im Wald, in den Bergen und Städten und sie sind alle schön. Wir mögen das und wir sind gern hier.
Danke, wir sehen uns. Und zu sehen und zu hören gab es natürlich auch den wohl bekanntesten Titel YMCA. Denken, für alle war es ein erlebnisreicher Abend und wir haben im nächsten Jahr auf alle Fälle einen Platz in unserem Kalender für die Oldie-Nacht reserviert.